Hallo zusammen, hier ist Nadine von blundergeschichten.ch und ich erzähle euch heute den zweiten Teil der Geschichte «Der Gnagi und der Mond». Der bunte Bunti. Jetzt macht ihr mal die Augen zu und stellt euch einen Strand vor. Aber nicht irgendeinen Strand, nein, sondern einen der schönsten Strände, die ihr je gesehen habt. Mit ganz weißem Sand, wo warm ist von der Sonne und ganz fein, wenn man reinlangt. Und überall stehen Palmen mit Kokosnüssen. Und zwischen zwei so Palmen ist sogar eine Hängematte aufgehängt. Und das Wasser ist glasklar und türkisblau. Es ist ganz still an dem Strand. Man hört nur das Rauschen vom Meer und ein leisliches Schnarchen aus dieser Hängematte raus. Und von ganz weit weg hört man ein Motorengeräusch. So leislich, dass man fast nicht merkt, dass es da ist. Aber ganz langsam wird das Motorengeräusch lauter und kommt näher. Und weil der Himmel so klar und blau war und man alles genau gesehen hat, was da auf einen zukommt, hat man irgendwann ein rotes Pünktchen am Himmel gesehen, das immer näher und näher kam. Und das Geräusch ist lauter geworden. Und irgendwann hat es angefangen zu rattern und zu zischen. Und dann hat man irgendwann gesehen, dass es nicht einfach ein rotes Pünktchen ist. Nein, das war ein fliegendes Sofa, das genau in Richtung Insel geflogen ist. Und als es so langsam näher kam, hat man auf dem Sofa eine kleine Maus gesehen, nervös hin und her gumpen und auf ganz viele Knöpfe drücken. Und es hat gerufen, nein, viel zu schnell, wir müssen bremsen. Und dann ist es gerade so auf die Insel zugeschossen, hat es tatsächlich eine Vollbremsung gemacht. Und ist so viel vor dieser Hängematte zum Stehen gekommen. Und es war wieder still und der Gnagi ist so auf dem Sofa gestanden. Man hat wieder nur das Rauschen vom Meer gehört. Das Schnarchen hat aber aufgehört. Und dann ist ganz langsam ein kurliges, kleines Köpfchen zu dieser Hängematte rausgekommen. Es hat so ledrige Haut gehabt und ein breites Maul und ganz komische Glubschaugen. Es war grün und braun, die gleiche Farbe wie die Palme. Es hat also so rausgeschaut und mit seinen Augen hat es den Gnagi angeschaut und gleichzeitig hat es das Sofa angeschaut und das andere Auge ist immer so hin und her gespickt. Der Gnagi hat sich in der Zwischenzeit wieder ein bisschen gefangen und ist so angestanden, hat sich den Sand abgeputzt und hat gesagt, so, das ist jetzt also der Mond. Und das Wesen in der Hängematte hat angefangen zu lachen. Aloha, kleiner Mausmann. Ich weiss nicht, woher du kommst oder wohin du gehst. Aber der Mond ist das da auf alle Fälle nicht. Das weiss ich so genau, weil den habe ich gerade gestern Abend gesehen. Aber dort oben, am Himmel. Und der Gnagi hat ihn ein bisschen verwirrt angeschaut und hat dann gesagt, oh nein, ich habe so gedacht, ich glaube, ich bin irgendwo falsch abgebogen. Und dann hat er umeinander geschaut und hat das komische Wesen angeschaut. Wo bin ich denn da? Und das Wesen hat gesagt, oh, das trifft sich gut. Du bist da nämlich an einem der schönsten Orte der Welt. Das da ist Hawaii. Und der Gnagi hat es wirklich mega schön gefunden. Ist von seinem Sofa runtergekresselt, ist in den Sand gestanden und hat über das Meer ausgeschaut. Das ist aber viel Wasser, hat der Gnagi gesagt. Und es war wirklich viel Wasser, weil so ein Meer hat ja auch viel Wasser drin. Schon auch Fischli und Pflanzen, aber hauptsächlich sehr, sehr viel Wasser. Und der Gnagi hat gesagt, ja, das ist jetzt so schön da, aber was habe ich noch mal falsch gemacht? Ich kann doch so gar nicht hinwollen. Und das Wesen in der Hängematte ist auch rausgekresselt, ist neben ihm auf den Sand gestanden und dann hat er plötzlich die Farbe gewechselt. Er war nämlich nicht mehr grün und braun, sondern weiß wie der Sand. Und er hat gesagt, ich kann dir genau sagen, was du falsch gemacht hast. Du stehst ganz falsch auf dem Sofa drauf. Du musst ein bisschen in die Knie. Du musst das Sofa fühlen, so wie beim Surfen, weisst. Und der Gnagi hat ihn angeschaut und hat überhaupt nicht verstanden, von was er redet. Der hat ja gar nicht gewusst, was Surfen ist. Ich bin übrigens der Bunti. Ich bin ein Chamäleon und ich bin bunt, so wie das Leben. Komm mit, ich zeige dir, wie man surft. Nachher kannst du das Sofa viel besser steuern. Und so ist er ganz gemütlich losgelaufen und hat hinter der nächsten Palme 2 Surfbretter rausgeholt. Und mit denen
sind sie dann sofort ins Meer üben. Und sie haben lang geübt, den ganzen Tag. Und der Gnagi ist sicher 100-mal von dem Surfbrett runter. Aber lustig war es gleich, weil sie dort so viele Tiere gesehen. Es hat Krebse und Rochen und farbige Fische. Und einmal ist sogar eine kleine Schildkröte neben dem Gnagi hergeschwommen. Beim 101. Mal hat er es dann endlich geschafft, auf dem Surfbrett stehen zu bleiben und ist über seine erste Welle gesurft. Sie hatten eine riesige Freude und sind dann miteinander an den Strand gehöckelt und haben dem Gnagi sein Zuckerbrötchen geteilt. Dazu haben sie ein bisschen Ananas gegessen. In Hawaii gibt es nämlich sehr viel Ananas, müsst ihr wissen. Als es dann langsam Abend geworden ist, ist der Gnagi aufgestanden und hat gesagt: «So, es war sehr schön mit dir, aber ich muss jetzt weiter. Ich muss doch noch auf den Mond schauen, wie es dort so ist. Also, tschüss Bunti, danke vielmals. Ich tue dir dann zuwinken, wenn ich auf dem Mond bin.» Und so ist der kleine Gnagi zurück auf sein Sofa gekresselt, hat den Startknopf gedrückt und das Sofa hat wieder angefangen zu schweben und rumpeln und zischen und so ist er losgeflogen. Der Bunti hat ihm noch angerufen: «Aloha, kleiner Mausmann, schön dich zu treffen.» Und der Gnagi ist auf seinem Sofa davon geflogen, ist in der Ferne immer kleiner geworden, bis er irgendwann nur noch so ein kleines Pünktchen war. Und dann ist er verschwunden.